Ist Matthias Schwarzer dein echter Name? Ja, natürlich ist Matthias Schwarzer mein echter Name. Also ganz ehrlich, ist das ein guter Künstlername? Glaubt wirklich jemand, das ist ein Künstlername? Wenn ich einen Künstlernamen mir aussuchen würde, dann würde ich, keine Ahnung, wie würde ich da heißen? Brian McDonald. Freunde, ich hoffe, ihr könnt mich alle sehen und auch hören. Test, Test, Test. Hallo, hallo, hallo. Denn wie ihr seht, ich befinde mich gerade hier in einem neuen Setting. Ja, der schlecht verkabelte Schreibtisch im Hintergrund ist verschwunden. Stattdessen stehen dort jetzt 2 schlecht verkabelte Tische und eine Lampe und ein Kaktus. Ist das nicht schön? Ja, ich habe mir gedacht, ich brauche mal irgendwie ein etwas neues Studio-Setup und ich habe auch den Plan, hier im Hintergrund vielleicht mal früher oder später eine echte, schöne Kulisse zu errichten. Also irgendwie mit einer schönen Tapete oder sowas, mit ein bisschen Klimbim und Licht. Ja, ich weiß noch nicht genau, ob ich das seelisch durchstehen werde, weil Handwerken und ich, das wird nichts mehr in diesem Leben. Ja, egal. Bis dahin sieht es erstmal so aus und ich hoffe, dass ich einigermaßen gut klinge und auch einigermaßen okay aussehe, weil an der Akustik und am Licht arbeite ich noch ein bisschen. Ich habe mir gedacht, wir machen heute mal ein kleines Q&A. Zum einen, weil ich wegen dieser Umbauaktion hier leider nicht verreisen konnte an diesem Wochenende. Und zweitens, weil wir es einfach schon sehr lange nicht gemacht haben. Ich habe euch auf Facebook, auf Facebook, wer benutzt noch Facebook? Ich habe euch auf YouTube und Instagram einfach mal gefragt, was euch so interessiert. Zu meinen Drehorttouren, zu meiner Arbeit, zu meinem Kanal und zu allem, was ich hier so mache. Und ihr habt auch ganz viele Fragen gestellt. Und genau die werden wir heute abarbeiten. Ist das nicht wundervoll? Ja, ich finde schon. Los geht's. Bevor es losgeht mit dem Q&A, möchte ich zunächst einmal eine Kritik loswerden. Und zwar an meinem Publikum. Ja, es ist immer eine sehr gute Idee, das eigene Publikum zu beschimpfen. Ich sag mal so, 70% der Fragen, die ihr mir gestellt habt, klangen so. Könntest du noch mehr Drehorte zu den Harry Potter Filmen besuchen? Ich fände es klasse, wenn du mal die Villa Kunterbund besuchen könntest. Könnten Sie mal ein Video von Drehorte von Alarm für Cobra 11 machen? Wäre echt super. Könntest du mal bitte die Drehorte zu Go Trabi Go machen in Bitterfeld-Wolfen? Gehst du auch auf Drehorte von James Bond? Inglourious Basterds Drehorte bei Potsdam wären supi-dupi. Wann Stromberg? Wann besuchst du endlich die Drehorte von Die Wicherts von nebenan? What the f*** soll das überhaupt sein? Ich würde die Drehorte von Zurück in die Zukunft cool finden. Gut. Ich werde diese Fragen jetzt einfach mal in einer Sammelantwort beantworten und die lautet wie folgt. Lasst euch einfach überraschen. Und damit ist das Q&A auch schon vorbei. Bis zum nächsten Mal. Nein, stopp, Moment, halt, nein. Hier sind natürlich auch noch ein paar andere Fragen reingekommen, abseits von Drehortwünschen. Und auf die gehe ich jetzt ein. Ab geht's. Antonia möchte wissen, was ist für dich der beste, blödste Part bei der Erstellung von YouTube-Videos bzw. ein YouTuber zu sein? Das Schönste an der Erstellung von YouTube-Videos ist natürlich der Ausflug, den ich mache. Ja, das ist der Grund, warum ich das hier überhaupt mache. Ich bin einfach sehr gerne draußen und ich entdecke verrückte Orte und schöne Dinge und ja, das ist der Grund, warum ich das hier alles mache und deswegen ist das auch der schönste Part an der Erstellung von YouTube-Videos. Der schlimmste Part, das passt auch wunderbar dazu, ist dann leider tatsächlich der Schnitt dieser Videos. Ich mag einfach keinen Videoschnitt. Ich finde das super langweilig und es ist einfach auch manchmal eine sehr stupide Tätigkeit. Und ich mag keine stupiden Tätigkeiten, schon gar nicht am Computer. Leg mir eine Excel-Tabelle dahin und ich breche weinend davor zusammen. Ich finde das ganz schlimm und blöderweise ist Videoschnitt manchmal genau so eine stupide Tätigkeit. Beispielsweise, wenn man Sachen pixeln muss. Also wenn irgendwie Leute frontal vor die Kamera laufen und man keine Lust hat, dass die Stress machen und dann irgendwie eine halbe Stunde daran sitzt, irgendwie den Pixel Frame für Frame eins weiterzuschieben. Ey, das ist eine absolute Katastrophe. Es macht überhaupt gar keinen Spaß. Cars Flash möchte wissen, meine Frage, welcher ist dein Lieblingsfilm? Ich weiß gar nicht, habe ich das im letzten Q&A schon beantwortet? Ich kann mich gar nicht mehr so dran erinnern. Ich glaube, da habe ich nur meine Lieblingsserien beantwortet. Ich bin tatsächlich eher der Seriengucker. Ich gucke gar nicht so viele Filme. Ich nenne jetzt aber trotzdem mal einen. Ich muss das mal gerade kurz nochmal googeln, wie der Name war. Warte mal, Moment mal kurz. Ich weiß nicht, ob das Ermordet im Juli, warte mal. Genau.
Pass auf. Es gibt einen Film, der heißt Ermordet am 16. Juli. Originaltitel ist When the Buff Breaks. Aus dem Jahr 1993. Dieser Film ist, glaube ich, grottenschlecht. Er hat auch auf IMDb und so ganz schlechte Bewertungen, glaube ich. Aber damals, als ich Kind war, hatte ich so eine panische Angst vor diesem Film. Der lief damals schon irgendwie immer auf diesen kleineren Kanälen, also Kabel 1 oder Vox oder irgendwie sowas. Und da geht es um einen Serienkiller, der kleinen Kindern die Hände abschneidet, um sie dann an seine eigene Tochter dran zu nähen. Allein die Story klingt schon total bescheuert. Kennt irgendjemand diesen Film? Schreibt mir das mal bitte in die Kommentare. Und ohne Witz, ich hatte damals als Kind so eine panische Angst vor diesem Film, weil er endet dann auch in so einer Szene, wo so eine Detektivin dann halt irgendwie so ein Privathaus die ganze Zeit sucht und dann da in den Keller geht und dann kommt irgendwann der Serienkiller da rein und es ist absolut furchtbar. Und das Mädchen spielt Klavier ganz schief. Oh Gott, ich habe jetzt schon wieder Angst. Kann sogar sein, dass dieser Film damals so ein ganz kleines bisschen diesen Detektivinstinkt in mir getriggert hat. Weil auch die Detektivin macht im Prinzip nichts anderes als eine Drehorttour und versucht mit irgendwelchen Anhaltspunkten das Haus des Serienkillers zu finden die ganze Zeit. Und das ist wahnsinnig spannend. Keine Ahnung. Ermordet am 16. Juli. Schreibt mal bitte in die Kommentare, falls ihr diesen Film kennt. Ich glaube, der ist auch nirgendwo mehr zu finden. Auch, glaube ich, nicht bei Netflix oder so. X Gimbal möchte wissen, wie weit bist du noch davon entfernt, YouTube hauptberuflich zu machen? Sehr weit entfernt. Ich habe überhaupt gar keine Ambitionen, YouTube hauptberuflich zu machen. Allein schon deshalb, weil ich überhaupt gar keine Lust habe, mich irgendwie in die Hände eines US-Konzerns zu geben, der auch jederzeit hier einfach den Stecker ziehen könnte. Es kann sein, dass von heute auf morgen dieser YouTube-Kanal gelöscht ist und dann wäre ich arbeitslos. Und es gibt nicht mal jemanden, den man dann irgendwie kontaktieren kann wahrscheinlich. Also ich wüsste jetzt zumindest nicht, wen ich bei YouTube anrufen könnte, wenn hier irgendwas ist. Keine Ahnung. Deswegen, nee, habe ich überhaupt gar keine Lust drauf. Und die andere Sache ist, YouTube ist nun mal für mich ein Ausgleich, eine Plattform, wo ich mich austoben kann, wo ich mich kreativ entfalten kann und wo ich auch einfach mal Dinge ausprobieren kann, die nicht von vornherein erfolgreich sein müssen und Dinge zu lernen und das, was ich gelernt habe, dann auch wieder irgendwie in meinen Job reinzutragen, weil ich etwas ausprobiert habe, was dann irgendwie gut funktioniert hat oder so. Und das alles würde mir genommen, wenn ich jetzt diesen Kanal hier hauptberuflich machen würde. Dann müsste ich nämlich zwangsläufig Videos produzieren, die gut klicken, weil dieser Kanal hier meine Miete bezahlen müsste. Und dann wäre es vorbei mit kreativem Ausprobieren. Und wohin das führt, das sehen wir ja, wenn wir mal einen Blick in die deutsche YouTube-Szene werfen. Also vor allem auf die Kanäle, die wirklich groß sind und davon leben. Da ist nicht viel mit kreativ. Meistens sind das dann irgendwelche, keine Ahnung, importierten Formate aus den USA oder sowas, die dann irgendwie schlecht auf Deutsch nachgemacht werden. Oder halt die 170. Reaction, weil es einfach wahnsinnig günstig ist zu produzieren und halt andere die Arbeit machen. Und da ist halt die Frage, möchte ich davon Teil sein oder möchte ich einfach weiter das machen, worauf ich hier Lust habe? Und ich glaube, die Antwort ist Letzteres. Fritz Gaming möchte wissen, würdest du die Touren auch ohne YouTube machen? Das ist eine richtig gute Frage, vor allem, weil man sie auch in zwei Richtungen stellen kann. Also, würdest du die Touren auch ohne YouTube machen? Also, würde ich jetzt zum Beispiel auch eine Drehorttour von voll normal machen, würde ich gar keinen YouTube-Kanal haben. Und in diesem Fall ist die Antwort, glaube ich, nein. Also das, was ihr hier seht, ist immer eine Mischung aus dem, was mir selber Spaß macht und was ich selber gerne sehen möchte und das, was euch Spaß macht. Unter meinen Videos sind ewig lange Listen von Wünschen, die ihr habt und manchmal werden Dinge so oft gewünscht, dass ich mir dann so denke, so okay, ich glaube, wir müssen ja jetzt mal langsam eine Drehorttour zu voll normal machen und dann mache ich das halt. Mir selber hat dieser Film damals nichts gegeben und andere Touren dann wiederum, also beispielsweise die Drehorte von Pastewka, die danach kamen, das sind dann natürlich Dinge, die liegen mir selber am Herzen. Das mache ich dann, weil ich das selber gerne sehen möchte. Die Frage kann man aber auch nochmal in eine andere Richtung deuten. Also würdest du die Touren auch ohne YouTube machen? Also würdest du auch bestimmte Ausflüge einfach machen, ohne dass du dann davon ein YouTube-Video mitbringst? Und auch diese Frage kann ich, glaube ich, mit Nein beantworten. Also es gab mit Sicherheit Zeiten in meinem Leben, so zwischen 2018 und 2020, da habe ich überhaupt keine Videos auf YouTube gemacht, weil ich einfach wahnsinnig gelangweilt davon war. Irgendwie war ich von dem Format gelangweilt, ich hatte einfach keine Lust mehr, keine Ahnung. Und bin dann auch in diesen 2 Jahren wirklich gereist, ohne
da irgendwas Produktives von mitzubringen. Und in der Zeit habe ich aber gemerkt, so irgendwie ist das auch nichts für mich. Also ich muss schon, auch wenn ich irgendwie verreise, irgendwas Produktives da machen. Und das Gute ist ja auch, wenn man das eben mit YouTube verbindet und versucht, auch Informationen dann zu transportieren, dann setzt man sich ja auch sehr viel intensiver dann mit dem jeweiligen Ort, mit dem jeweiligen Land auseinander, in das man da gerade reist. Ne? Das ist dann eben nicht mehr dieses, ich fahre da hin und dann ist es schön da, sondern es ist halt eben, ich fahre da hin und lerne ganz viel darüber und präsentiere euch dann wiederum dieses Wissen. Das ist halt auch einfach irgendwie ein Mehrwert und deswegen würde ich, glaube ich, heute, Stand jetzt, glaube ich, keinen Ausflug machen, einfach nur, um mir das anzugucken und dann wieder zu fahren. Würde ich, glaube ich, nicht machen. Toni möchte wissen, brauchst du manchmal Drehgenehmigungen? Ja, man braucht manchmal Drehgenehmigungen und zwar immer dann, wenn man auf Privatgelände filmen möchte. Also solange ihr euch, keine Ahnung, auf dem Bürgersteig, auf der Straße, auf dem Marktplatz befindet, dann könnt ihr filmen, was ihr wollt, da wird euch niemand dran hindern. Aber sobald es auf Privatgelände geht, braucht man eine Drehgenehmigung oder zumindest muss man einmal, das kann auch formlos sein, bei demjenigen anfragen, dem das Grundstück gehört und um Erlaubnis fragen. Und in den allermeisten Fällen klappt das dann übrigens auch, wenn man sich seriös präsentiert und sagt, wofür man das verwendet und was man damit macht und vorhat. Bei mir war das jetzt zum Beispiel der Fall kürzlich bei dieser Aschenbrödel-Drehorttour. Diese Orte sind nicht an öffentlich zugänglichen Plätzen gedreht worden, sondern es waren halt 2 Schlösser und ich wollte auch in die Ausstellung ja auch noch rein, das ist dann ja auch nochmal so ein Faktor und da habe ich natürlich dann bei beiden Schlössern angefragt, ob ich denn dann da auch filmen kann und ob ich dann auch da rein kann. Das war in beiden Fällen überhaupt kein Problem, aber daher guter Tipp für euch auch, wenn ihr irgendwie plant, sowas zu machen, immer wenn es irgendwie auf privates Gelände geht, holt euch am besten eine Erlaubnis, weil das erspart euch im Zweifel viel Ärger. Ach du heiliger Bimbam. Jenny hat nicht nur eine Frage geschickt, sie hat sogar einen ganzen Fragenkatalog geschickt. Und ich muss wirklich scrollen, damit ich die alle lesen kann, diese Fragen. Gut, weil du dir so viel Mühe gegeben hast, werde ich jetzt natürlich auch, ich sag mal, einen Großteil dieser Fragen beantworten. Los geht's mit Frage Nummer 1. Was machst du hauptberuflich? Ich bin hauptberuflich Journalist. Guten Tag. Lassen Sie mich durch. Hast du Haustiere? Nein, aber ich liebe Hunde. Ich hätte total gerne einen Hund. So einen richtig flauschigen, kuscheligen Hund. Leider nicht möglich, weil, ja, ich habe zu viel zu tun. Wie hast du Denise kennengelernt und wie lange kennt ihr euch schon? Boah, da muss ich mal kurz zurückrechnen. Wir kennen uns nämlich tatsächlich schon sehr, sehr lange. 13 Jahre. Ja, 2009. 2009 haben wir uns kennengelernt und zwar, als wir zusammen studiert haben und haben, glaube ich, damals schon gemerkt, ja, wir funken irgendwie auf derselben Wellenlänge und haben auch damals schon irgendwie während des Studiums immer wieder Projekte zusammen gemacht. Und dann auch nach dem Studium haben wir so ein Videomagazin zusammen gemamen über Jahre hinweg. Genau, und dadurch ist auch eben entstanden, dass Denise heute auch immer mal wieder in meinen Videos auftaucht, weil wir einfach nach wie vor immer noch Bock haben, zusammen zu arbeiten und zusammen was zu machen und zusammen Ausflüge zu erleben. Genau, 13 Jahre. Mein Gott. Denise, wie alt wir sind, oder? Hast du Höhenangst? Absolut, natürlich. Ich habe grundsätzlich random vor allem möglichen Angst. Insbesondere vor meinem eigenen Leben. Und dann natürlich auch vor Höhe, klar. Welchen YouTuber schaust du selbst gerne? Oh, das ist eine ganz tolle Frage. Bei mir ist es immer so, irgendwas wird mir auf der Startseite vorgeschlagen von YouTube und ich lande dann in so einem Rabbit Hole und wenn mir irgendwas gut gefällt, dann fange ich an, den kompletten Kanal dieses YouTubers komplett durchzubingen. Und das ist mir zuletzt, glaube ich, bei Ryan Trahan passiert. Wahrscheinlich überhaupt gar kein Geheimtipp, der Typ, aber ich habe ihn wirklich erst vor ein paar Wochen, Monaten irgendwie entdeckt. Der macht so im weitesten Sinne, ja, wie kann man das nennen? Der begibt sich in so kleine, manchmal total banale Alltagssituationen. Also zum Beispiel, ich lebe 3 Tage in einem stockdunklen Haus oder sowas. Und man denkt so, okay, was soll daran spannend sein? Und dieser Typ schafft es aber durch seinen Humor, der ist einfach ein absoluter Clown, und durch sein Storytelling. Das ist einfach absolute Sahne. Also der schafft es wirklich aus so einer völlig langweiligen Situation eine Geschichte zu erzählen. Mit manchmal dann auch noch einem richtig krassen, lustigen Plot-Twist am Ende.
es ist einfach ein absoluter Genuss, sich das anzugucken. Also wirklich, der ist ein absolut talentierter Typ. Ryan Trahan solltet ihr euch auf jeden Fall mal geben. Ansonsten, wen habe ich neulich neu entdeckt? Das ist noch ein ganz kleiner YouTuber, Your True Brit. Ich weiß nicht, ob den einer von euch schon mal gesehen hat. Das ist ein Brite, der nach Deutschland gezogen ist und quasi so ein bisschen, ja, irgendwie auch seine Reisen hier in Deutschland dokumentiert. Er hat irgendwann mal so eine Serie gehabt, wo er irgendwie alle 16 Bundesländer bereist und dann irgendwie so Couchsurfing-mäßig sich dann irgendwie so von einem Schlafplatz zum anderen gehangelt hat. Und ich weiß nicht genau, was mit diesem Typen los ist, aber ich finde ihn einfach wahnsinnig sympathisch und das ist einfach dieses YouTube von 2010 Flair, was da irgendwie durchkommt, ne? So mit noch überhaupt gar keinem kommerziellen Interesse da irgendwie hinter, sondern einfach nur Lust und Spaß an der Freude und das macht mich dann immer glücklich, wenn ich sowas sehe. Also wenn dann so ein kleiner YouTuber einfach irgendwie sowas macht, immer ein kleines bisschen amateurhaft so, das ist so echt. Ja, irgendwie ist das ja auch immer noch so ein bisschen das, wofür YouTube ja eigentlich steht oder zumindest stehen sollte. In Klammern steht hier übrigens auch noch, welcher Urbexer mein Lieblings-Urbexer ist. Und das kann ich nicht beantworten. Ich gucke diese Leute, also ich verfolge sie manchmal, einfach mal um zu gucken, was sie so machen. Ich finde aber größtenteils nicht gut, was sie tun. Habe ich in meinem letzten Q&A auch schon mal ein bisschen beantwortet, warum das so ist und warum mir das nicht so liegt, was diese Leute hier tun auf YouTube. Hast du für dieses Jahr Urlaub geplant? Ich verrate euch Folgendes. Ich habe fest eingeplant für den Sommer mal wieder eine Reise Richtung Süden zu machen. Letztes Jahr habe ich ja eine Van-Tour, mein erstes Mal im Van gemacht. Da ging es dann ja nur bis nach Bayern hoch, weil noch Corona war und man nicht so viel machen konnte. Dieses Jahr kann man ja endlich wieder vernünftig reisen. Das heißt, es geht mal wieder richtig schön in den Süden. Ich denke so an Italien, Slowenien, so die Richtung. Vielleicht fahre ich auch nochmal durch die Schweiz durch. Ist da vielleicht auch was Interessantes zu entdecken? Eigentlich gar keine so schlechte Idee. Wenn ihr Ideen habt für so eine Reise in den Süden, ich denke an Süddeutschland, dann hoch in die Schweiz, dann weiter nach Italien, dann abbiegen nach Slowenien und von dort aus dann wieder Richtung Süddeutschland zurück. Gibt es da was ich mir angucken sollte? Schreibt es doch mal unten in die Kommentare und vielleicht können wir uns dann eine schöne kleine Route zusammenstellen mit Dingen, die ich bislang noch nicht so auf dem Schirm hatte. Wer weiß, ist ja immer hilfreich. Und dann, ich weiß noch nicht, ob ich das überhaupt verraten soll, aber ich habe zumindest geplant und es ist noch nichts fest und wer weiß, man muss ja auch immer noch dieses Corona im Hinterkopf haben. Wer weiß, vielleicht ist plötzlich im September die Monster-Super-Killer-Variante am Start, die alle Pläne zunichte macht. Ich plane wirklich im Herbst mal für ein paar Wochen in die USA zu reisen. Ja, ob es klappt, weiß ich nicht und mehr möchte ich noch nicht verraten. Ich sage nur so viel, man könnte viele Drehorte besuchen. Schauen wir mal, ob es wirklich klappt. Ist Matthias Schwarzer dein echter Name? Ja, natürlich ist Matthias Schwarzer mein echter Name. Also ganz ehrlich, ist das ein guter Künstlername? Glaubt wirklich jemand, das ist ein Künstlername? Wenn ich einen Künstlernamen mir aussuchen würde, dann würde ich, keine Ahnung, wie würde ich da heißen? Brian McDonald. Oder nee, die YouTuber haben immer so geile Kürzel, irgendwie TJ oder so. Der war doch bei Waititi, oder? Momentan ist doch total irgendwas mit X zu machen. Irgendwie hier so Celtics, Maxix, wie heißen die denn alle hier? Diese ganzen Maxify und Obelix und sowas. Also irgendwie dieses X ist immer da drin. Sowas würde ich mir als Künstlernamen, aber Matthias Schwarzer, really? Wurde das schlechte Hotel in Schottland vor 5 Jahren nochmal getoppt? Oh, toll. Also Jenny hat wirklich alle meine Videos durchgebinged. Das finde ich wirklich toll. Also auch die ganz, ganz alten. Also in meinen ersten Jahren des Alleinreisens ist es häufiger vorgekommen, dass ich in sehr schlechten Hotels übernachtet habe. Und irgendwann habe ich dann gecheckt, dass man vielleicht auch mal die Bewertung lesen sollte. Und dann wurde es besser. Also das Schlimmste war mit Abstand, glaube ich, dass auf der Rückreise von Wales 2014, uraltes Video, findet ihr auch auf meinem Kanal noch, wo wirklich der Schimmel an den Wänden hing und alles dreckig war und man hat sich nicht getraut, in diesem Bett zu schlafen. Und dann lag auch noch die Fernbedienung da rum und die musste ich dann anfassen und weglegen. Das ist alles so ekelhaft gewesen. Egal, also das war mit Abstand das allerschlimmste Hotel. Und dann hatte ich nochmal einen absoluten Fail in Norwegen, bei meinem Norwegen-Roadtrip. Den habe ich euch nicht mal im Video gezeigt, weil es mir so unangenehm war. Und zwar habe ich einfach ein Zimmer ohne Fenster gebucht.
Und das war die absolute Katastrophe. Das Zimmer hatte kein Fenster, aber es hatte eine Tür, die zu einem Treppenhaus führte, durch das auch dauernd Leute liefen. Und in diesem Zimmer, weil es eben kein Fenster hatte, war es so unfassbar stickig, dass man nur zwei Möglichkeiten hatte, nämlich entweder so eine Klimaanlage anzuschalten mit so einem Luftreinigungsding, das unfassbar laut war. Also wenn das an war, konnte man de facto nicht pennen, weil es so unfassbar laut war. Oder man ließ einfach nachts diese Tür auf, die zum Treppenhaus führte, wo Leute durchgelaufen sind. Ja, und wurde dann halt einfach beim Schlafen beobachtet oder schlimmstenfalls ausgeraubt. Ich weiß gar nicht mehr genau, wie ich es am Ende gelöst habe. Ich glaube wirklich, ich habe die Tür irgendwie so einen Spalt oder sowas aufgemacht und ich wurde auch nicht ausgeraubt. Das war gut. Also entweder das oder das Schimmelhotel. Eins von den beiden war definitiv das Schlimmste, was mir auf meinen Alleinreisen je passiert ist. Diese Frage hier wurde wirklich unfassbar oft gestellt und ich werde sie deswegen natürlich auch sehr gerne beantworten, weil euch das offenbar wirklich wahnsinnig interessiert. Und zwar, wie findest du immer die Drehorte raus? Fragt Alex 1005 und sehr, sehr viele andere. Ich versuche das jetzt mal zu erklären, wie so eine typische Recherche abläuft, wenn man so Drehorte versucht herauszufinden. Und da gibt es unterschiedliche Wege. Die einfachste Variante ist tatsächlich, dass die Drehorte schon irgendwann mal von jemand anderem herausgefunden wurden. Im allerbesten Fall ist das möglicherweise sogar auf der Wikipedia-Seite des jeweiligen Films. Das kommt allerdings nur sehr, sehr selten vor. Oder aber man findet die Adressen zum Beispiel in einem Fanforum oder in einem Filmblog oder möglicherweise auch gar nicht mal öffentlich, sondern vielleicht in irgendeiner Facebook-Gruppe oder sowas. Das war zum Beispiel bei den Drehorten von Voll Normal der Fall. Da bin ich auf eine Facebook-Gruppe aufmerksam geworden, wo jemand für seinen Junggesellenabschied die Drehorte von Voll Normal wissen wollte. Und dann haben sich die Leute dann darunter wild in den Kommentaren ausgetauscht, wo denn der und der Drehort sein könnte. Ja, und das war natürlich sehr gut für mich, denn da konnte ich natürlich auch sehr viel mitnehmen und habe dann dadurch dann halt eben viele dieser Drehorte gefunden. Also manchmal muss man etwas tiefer im Internet graben und dann findet man schon was. Bei anderen Filmen oder Serien wiederum ist das manchmal wirklich wahnsinnig schwierig. Und wenn man eben keine Informationen im Netz findet, dann muss man wirklich die Serie oder den Film ganz kleinteilig auseinandernehmen und versuchen, irgendwelche Anhaltspunkte in den jeweiligen Szenen zu finden. Und ich kann euch da mal ein Beispiel geben von meiner Lieblingsserie Fleabag in London. Es gibt zum Beispiel eine Szene, wo die Protagonistin in ein Glasgebäude rein und rausläuft, und zwar, wo sie die Statue oder den Award ihrer Schwester zerstört. Auf diesem Gebäude steht irgendwo ganz klein, Hintereingang befindet sich am Finsbury Market. Stand irgendwo ganz klein in dieser Ecke, in der Spiegelung von dieser Scheibe und dann hatte ich eben die Straße, wo eben sich dieses Gebäude befindet. Dann hilft auch wahnsinnig häufig markante Gebäude im Hintergrund. Also auch bei Fleabag zum Beispiel gibt es eine Szene, wo die Protagonistin rennt und man sieht im Hintergrund einen runden Turm. Und habe dann natürlich erstmal versucht herauszufinden, was ist das für eine Kirche und bin dann bei Google darauf gestoßen, offenbar ist es die berühmte St. Paul's Cathedral. Und dann wusste ich halt, aha, okay, wenn jetzt dieser Turm, wenn die St. Paul's Cathedral da steht und die Protagonistin rennt jetzt daher, muss ich halt nur auf Google Maps gucken, welche Straße könnte das gewesen sein. Und dann habe ich sie halt eben bei Google Maps gefunden und bin dann halt da eben hingefahren. Gleiches Spiel zum Beispiel bei der Friedhofsszene, wo Fleabag über einen Friedhof joggt. Da sieht man im Hintergrund so eine Art Bottich, so ein Gitterbottich. Und weil ich lange Zeit im Ruhrgebiet gelebt habe, wusste ich natürlich, dass es sich da um einen Gasometer handelt. Und ich musste dann halt nur noch herausfinden, was das für ein Gasometer ist. Und habe es dann herausgefunden und dann eben gesehen, er steht am Kensal Green Cemetery, war glaube ich der Name. Und das heißt, auf diesem Friedhof ist diese Szene dann gedreht worden. Und ansonsten hilft natürlich total gut, einfach mal auf Beschilderungen zu achten. Vielleicht ist irgendwie ein Straßenschild in der Aufnahme zu sehen. Vielleicht ist irgendwie das Schild eines Geschäftes zu sehen. War bei Harry Potter zum Beispiel ganz oft der Fall. Manche Geschäfte waren fiktiv in diesem Film, manche allerdings auch echt. Und dann konnte man herausfinden, ah ja, guck mal da. Die laufen da und daher, dann muss das diese Straße gewesen sein. Und selbst wenn die Geschäfte aufgegeben sind, findet man meistens trotzdem immer noch die alte Adresse dieses Geschäftes, auch wenn es schon lange nicht mehr existiert. Genau, so in etwa finde ich die Drehorte heraus und das ist manchmal, ja, ein bisschen knifflig, aber das ist auch das, was daran wahnsinnig viel Spaß macht. Ich käme niemals auf die Idee, wirklich mal irgendwie so eine Produktionsfirma anzuschreiben und zu fragen, hey, sag mal, könnt ihr mir mal sagen, wo das ist?
Nein, nein, das gehört wirklich zu diesem Format dazu. Oh, jetzt ist mir mein Handy weggefallen. Das gehört wirklich zu diesem Format dazu. Es muss in Detektivarbeit herausgefunden werden. Sonst macht das hier alles keinen Sinn. Freunde, ich glaube, wir sind durch. Ich hoffe, ich habe alles zu eurer Zufriedenheit beantwortet. Ja, und beim nächsten Mal geht es dann wieder raus aus dem Studio. Dann geht es wieder rein in die Natur und mal schauen, was wir dann so entdecken. Schaltet dann gerne wieder ein und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Und ihr könnt natürlich auch gerne diesen Kanal abonnieren und die Glocke drücken. Dann verpasst ihr nämlich kein weiteres Video. Und wenn ihr mich und meine Arbeit unterstützen wollt, dann checkt doch mal Patreon aus, unten in der Videobeschreibung, oder werdet Kanalmitglied. Und ihr könnt auch diesem Video einen Thanks hinterlassen. Das ist ganz neu, wurde jetzt bei mir aktiviert, also wenn ihr möchtet, probiert das doch gerne mal aus. Und ich würde sagen, dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich sage Tschüss und bis zur nächsten Reise.